Hey Hosters und Sternchen, was geht? Schön, dass ihr mal wieder eingeschaltet habt. Wir spielen heute eine wunderschöne Runde Tanky Online auf meinem wunderschönen großen Account mit Tsunami und mit Hornet. Doch bevor wir in eine Schlacht reingehen, soll ich mal so ganz lieb sein und diesen legendären Container öffnen? Schreibt in die Kommentare, was ihr denkt, dass es hier wird. Mein Favorit ist natürlich weiterhin Vulkan Legacy, auch wenn ich mich immer lustig mache über diesen Skin, weil er abartig hässlich ist, aber innerlich lieben wir diesen Skin und ich am meisten. Ja, 2,5%. Ne, dafür erstmal ein Like da lassen. Vielen, vielen Dank. Schreibt in die Kommentare, wie gesagt, was es sein wird. Und ansonsten habe ich die Frage bekommen, ob ich nicht auch Lust hätte, mal andere Spiele zu spielen mit Panzern. Und ja, in denen weiß ich nicht. Oh, doch nicht. Leider. Schade. Es ist nur, ich würde sagen, das ist Hammer GT. Oder? Ich habe es in den letzten, ich weiß nicht, 10 Jahren immer mal wieder probiert. Und nie hat es mich so richtig überzeugt. Ich bin auch kein einfacher Mensch, was das angeht, ja. Es muss stimmig sein, okay. Jetzt werdet ihr wahrscheinlich sagen, und Tanky Online, da ist es stimmig, ja? Ja, schon, also ein bisschen, ja, könnte man schon sagen. Ich mag zwar Simulatoren, ja, aber wenn sie zu tiefgehend sind und zu realistisch, das heißt, also jetzt nur mal so als Beispiel mal genannt, ja. Wenn die zu sehr in die Tiefe gehen, wenn du erstmal tatsächlich irgendwie alles studiert haben musst, um zu verstehen, wie du das spielen kannst, da habe ich keine Lust. Ja, es muss halt irgendwo selbsterklärend sein und Spaß machen. Und das ist halt bei Spielen allgemein für mich das Wichtigste. Es muss Spaß machen und ich muss mich nicht so fühlen, als müsste ich erstmal ein dickes Handbuch mit 300 Seiten lesen, um zu verstehen, wie ich überhaupt hier vernünftig spielen kann. Und ich finde, da hat Tanky Online nun mal einen guten Mix für mich, ja, was das halt angeht. Und selbst wenn ich halt noch nie etwas davon gehört hätte und jetzt neu anfange, würde ich sagen, würde es mir trotzdem mehr Spaß machen als andere Spiele, ja, die, sag ich mal, in das Genre Panzerspiele zu kategorisieren wären. Weil es halt einfach ich würde sagen, eine gute Abstraktion hat und eine Handhabung hat, mit der ich was anfangen kann. Ja, ich muss mir nicht Gedanken darüber machen, was für einen komischen Motor oder was für Ketten ich daran mache oder sonstige Sachen. Darum muss ich mir keine Gedanken machen. Ich weiß, es gibt leichte Panzer, die sind schneller, es gibt schwere Panzer, die sind langsamer. Es gibt Nahkampfwaffen, es gibt Fernkampfwaffen, es gibt halt die dazwischen. So, das war's, ne? Und man hat relativ schnell begriffen, was eine Waffe macht oder ja, wie sich halt der jeweilige Untersatz steuert. Ja. Wie gesagt, ohne halt so sehr ins Detail gehen zu müssen und halt alles an Mechaniken begriffen zu haben, ja. So, das ist halt sehr, sehr schön, diese Einfachheit, die es in dem Spiel gibt. Und das ist ja im Grunde auch das, was so, kann man sagen, Verkaufspunkt für das Spiel an sich ja auch ist, ja? Dass man halt schnell reinfindet. Früher war es natürlich halt noch einfacher, ne? Da gab es halt noch keine Variation und alles Mögliche. Okay. Ja, hat sich selber in die Luft gejagt. Das habt ihr gesehen, oder? Da war es halt nochmal deutlich einfacher. Aber selbst damit, ne, ich würde sagen, das geht. Ja, okay, man muss sich halt die Informationen erstmal zusammensuchen, um halt konkret zu verstehen, was halt eine Variation macht. Ne, aber dann hat man das auch. Also insofern, das finde ich halt ganz schön. Und das ist halt das, was mir Spaß macht. Ja, ich hab anderen Spielen auch eine Chance gegeben und nicht nur einmal, aber ich bin halt immer wieder dann an dem Punkt gewesen, wo ich mir gedacht habe, ja, okay, macht halt keinen Spaß. Ja. Es macht mir halt nicht so viel Spaß. So für einen kurzen Moment, ja, okay, aber auf längere Sicht dann eher weniger. Und vielleicht wird es besser werden, wenn man sich tatsächlich tief eingräbt und das alles mal versucht zu verstehen. Ja, das verstehen zu wollen, aber das will ich halt nicht. Das ist halt, ich möchte halt einfach Spaß haben, ja.
Und wenn das halt nur dann etwas wird, wenn man tatsächlich das an sich alles begriffen hat, mit den ganzen möglichen Konfigurationen, die es gibt, ja gut, da bin ich halt leider dann schon raus. Ja. Das gefällt mir nicht. Gut. Aber das ist halt das, was, ja, wie ich das Ganze sehe und deswegen gibt es 1500 Folgen davon. Ja, weil sich Tanky Online sich selber treu geblieben ist. Ja. So. Ja, nee, aber das wollte ich mal erklären. Das wollte ich schon im letzten Video und ich glaube sogar in dem davor auch mal ansprechen. Aber ich habe es dann immer wieder vergessen. Aber ja, jetzt dachte ich mir, okay, gut, dann machen wir es heute. Ja, dann ist das durch. 2 Leute mit Schutz, aber ich finde so stark, also ich weiß nicht, es fühlt sich so an, als würde Tsunami nicht mehr den Schaden machen. Ja, wie am Anfang. Aber gut. Es haben auch sehr viele Leute Tsunami, trotz dessen. Ja, aber gut. Egal. Ja, ansonsten, ich hatte, als weitere Idee, jetzt nicht für heute, ne, aber so im Allgemeinen, man könnte nochmal die Geschichte von Tanky aufrollen, ein bisschen zusammenfassen, ja, so ein kleines Referat mit PowerPoint-Präsentation. Nein, das eher weniger. Ja, das lassen wir mal sein, ja, aber ich dachte, darüber kann man mal so ein bisschen reden, ja, was sich in all den Jahren so entwickelt hat. Ja, jedenfalls eine weitere Idee. Achso, ansonsten natürlich, ich habe ja noch einen Guide, den ich mal weitermachen muss. Ich habe mir da aber erstmal eine Pause genehmigt bezüglich der Drohnen. Ja, das wird dann auch irgendwann mal in naher Zukunft kommen. Also darauf könnt ihr euch dann auch freuen. Upsala. So, sehr, sehr schön. Macht aber Spaß, hier mit Tsunami zu fahren. War auch ein Wunsch. Ne? Also wenn ihr Wünsche habt und Vorschläge habt und sonstige Sachen, lasst es mich immer sehr, sehr gerne wissen. Ansonsten habe ich versucht, mich so ein bisschen in die Spieleentwicklung einzugraben. Ich würde sagen, ich bin aber nicht weit gekommen. Ja, ich dachte, ich probiere mich mal auf anderen Ebenen und wollte mal so schauen, wie das so ist mit Spieleentwicklung. Mit KI funktioniert das recht gut, also ja, naja, es funktioniert einigermaßen, ja, aber ich bin ja dann auch eher dafür, dann im Hintergrund zu verstehen, was da passiert, statt halt sich das alles so generieren zu lassen. Wobei ich ein kleines Projekt so habe, was ich da tatsächlich halt hauptsächlich ist auch gelogen, eigentlich komplett nur KI entwickelt mache. Ist ein nettes 3D-Spiel, ja, sieht zwar ganz, ganz schrecklich aus, aber das ist halt dieses berühmt-berüchtigte Spiel, ja, was mir halt gefallen soll. Anderen Personen muss es nicht gefallen. Ja, aber da merkt man dann selber, wenn man so sich überlegen muss, okay, was gefällt mir denn an einem Spiel, auch wenn es nicht optisch an das rankommt, was ich tatsächlich begrüßen würde, aber okay, so ist es halt nun mal, ne? Von Spielentwicklung habe ich keine Ahnung, von 3D-Modellierung habe ich keine Ahnung. Das sind alles so Sachen, die sind dann ein bisschen suboptimal. Ich kann auch nicht gut zeichnen und ich habe keine Kreativität, was das angeht, wenn ich zum Beispiel so ein Pixel-Art-Spiel machen würde in 2D. Ja, ich bin da einfach extrem schlecht, was das angeht. Ja, vor allem halt dann Pixel genau irgendwie zu zeichnen und mit Animation, dass das halt schön aussieht, da bin ich komplett raus. Ich weiß, es gibt KI für alles Mögliche, das ist ganz klar. Aber all diese Services kosten ja halt auch entsprechend dann Geld. Ne? Und da bin ich halt auch nicht bereit, für ein bisschen auszuprobieren, dann 100 € im Monat zu lassen, weil man halt dann 5 Services braucht, die halt je 20 € im Monat kosten. Das ist mir dann doch ein bisschen zu viel für ein bisschen, ich probiere mal da hier und da was aus. Ne? Aber ich wollte das einfach mal ansprechen. Ja, heute wird ein bisschen gequatscht und geredet. Also wenn euch das gefällt, ja, dann fangt an, Nudeln zu kochen oder so und lasst das im Hintergrund laufen. Keine Ahnung. Ja, könnt ihr gleich noch kochen. Nee, aber genau, das jedenfalls ein kleines Projekt, was immer mal wieder so ein bisschen von mir gemacht wird. Achso, und dann habe ich aber, wie gesagt, angefangen tatsächlich versuchen, sich ein bisschen reinzufuchsen in die Spieleentwicklung und so ein kleines 2D-Spiel zu machen, aber das habe ich halt auch irgendwann erst abends angefangen und dann war der Abend schon fortgeschritten und dann hatte ich auch keine Lust mehr. Ja, mal gucken, wie lang diese Reise für mich geht, bis ich gar keinen Bock mehr habe.
Aber schon erstaunlich, was halt ja innerhalb von einem Abend mit KI dann möglich ist. Ich habe denen dann mal auch eine Anweisung gegeben, so ein musikgesteuertes Spiel zu machen in 2D, ja, wo man dann halt schön auf dem Rhythmus, ja, solche rhythmusbasierten Spiele gibt es ja, und da wollte ich dann halt davon mal meine eigene Version haben. Schon erstaunlich, aber man merkt, dass da, also entweder bin ich halt schlecht darin, dem Anweisungen zu geben, das kann natürlich auch sein, aber man merkt so, es funktioniert alles, ne? Das ist schon gut, dass das so ist, dass das Spiel auch funktioniert. Aber, wie soll ich sagen, von dem Interface her, was man sieht, ne, das wirkt so ein bisschen wie so ein Erklärbuch. Ja, das ist nicht so toll. Also da hast du gefühlt sehr komische Erklärungen. Zum Beispiel in dem Spiel kann man sich nicht nach vorne oder nach hinten bewegen, sondern nur nach oben und nach unten. Ja. Eigentlich bräuchte man diese Info nicht. Also das muss ja nirgends stehen, finde ich, ja, weil das wird ganz schnell klar, dass du dich nur nach oben und nach unten bewegen kannst, ne? Aber die KI, die muss dem Spieler das scheinbar erklären und schreibt dann solche Beschreibungen wie die X-Position ist fest. Man kann sich nicht bewegen. So. Ist schön. Ist schön, dass die X-Position fest ist, aber also okay, also gut, ich gehe mal davon aus, dass viele Leute wissen, wo die X- und wo die Y-Achse ist, aber wenn ich mir das so trotzdem vorstelle, denke ich mir, was soll ich jetzt erstmal mit dieser Information anfangen? Die X-Position ist fest. So. Wisst ihr, was ich meine? Und andere Sachen genauso. Ne? Das ist dann sehr, sehr erklärend, anstatt das teilweise einfach intuitiv so zu lassen, ja, Informationen einfach auszublenden. Das muss man dem auch natürlich dann erstmal sagen. Ja, dass all dieses unnötige Zeug, das kann weg. Das ist nur störend. Aber am Ende funktioniert es. Das ist sehr, sehr cool, mit sehr viel hin und her. Also es war jetzt nicht so, dass das im ersten Rutsch funktionierte. Das war wirklich ein Hin und Her und Schreiben, ausbessern. Aber tatsächlich, es hat mich am Ende dann doch überzeugt, was da rauskam. Also sehr, sehr spaßig das Ganze. KI ist wirklich toll. Für solche Sachen sehr, sehr schön. Ne? Aber ohne jetzt wirklich, ich meine mal, ich bin zwar ja, kann man sagen, gelernter Programmierer. Also tatsächlich, ich habe ja damals eine Ausbildung gemacht und ich arbeite ja trotzdem noch immer als Entwickler. Aber ich habe ja mit Spieleentwicklung nichts am Hut. Ne? Kenne ich mich ja null aus. Und dann gucke ich mir, also einfach nur mal gucke ich mir ganz kurz so die Dateien an, die er erzeugt und denke mir, oh, das ist aber, also das geht aber bestimmt besser. Also ja, das ist schon, ja, nicht so toll. Ne? Also der kriegt seine Aufgabe hin, gar keine Frage. Aber das, was da rauskommt, also ich sag mal von der Qualität, ja, da ist schon Steigerungsbedarf da. Und dann sieht man immer wieder so Leute, die halt einem was auch immer dann am Ende verkaufen wollen, irgendwelche Kurse oder keine Ahnung. Hier, ich zeig dir hier kostenlos die 5 besten Prompts, um jetzt, weiß ich nicht, 10.000 Euro in der Woche zu verdienen. Ihr kennt solche Sachen, ne? Und dann denke ich mir, das kannst du doch nicht kontrollieren. Also, wenn jetzt Leute darauf, ja, tatsächlich etwas aufbauen wollen, ja, irgendwie jetzt halt sich denken, mit KI kann ich jetzt auf einmal Logos designen, ohne das vorher irgendwie mal gemacht zu haben. Jetzt kann ich Webseiten machen, ohne das vorher gemacht zu haben. Jetzt kann ich irgendwelche Services anbieten, ohne das vorher gemacht zu haben. Man hat ja überhaupt keine Möglichkeit zu kontrollieren, dass das, was rauskommt, auch eine gewisse Qualität hat. Ne? Es funktioniert, ja, also das, was man sieht, funktioniert, das ist ja alles schön und gut, aber was da drunter ist, das kann man ja halt dann nicht unbedingt prüfen, ne? Ob das halt zukunftsbeständig ist. Man könnte jetzt halt auch argumentieren, wenn es sowieso nur die KI macht, das ist doch egal. Ne? Ja, aber was ist, wenn dann halt mal die KI das nicht machen kann? Oder wenn die Performance einfach kompletter Müll ist?
Ja, dann kannst du natürlich die KI anweisen, ja, mach das mal, mach das irgendwie besser. Ja, weißt du dann aber, ob er dann nicht vielleicht irgendwas anderes dann aus Versehen mit verändert? Ja. Macht er vielleicht an anderer Stelle das Ganze schlechter? Denkt er vielleicht zu komplex? Ja. Das kann man ja dann nicht einschätzen, wenn man gar keine Ahnung hat. So. Wollte ich jetzt einfach auch nur mal so erwähnen, weil hat sich gerade so ergeben. Ja, aber egal. Jedenfalls, es ist toll, dass es das gibt. Ja, und es gibt mir auch die Möglichkeit, einfach so ein bisschen, sage ich mal, mich kreativ austoben zu können, ohne halt da monatelang an irgendwas sitzen zu müssen, wenn ich halt einfach nur, sage ich mal, etwas ausprobieren will oder ne, halt brauche. Und das ist sehr, sehr schön. Also, das läuft, ne? Aber wenn du gar keine Ahnung hast, dann kannst du dir halt nicht sicher sein, ob das, was da generiert wird, auch tatsächlich gut ist. Ja, ob das jetzt tatsächlich einen Entwickler, sag ich mal, ersetzt oder einfach nur halt irgendjemanden, der das hobbymäßig machen würde. Ja gut, der würde natürlich davon ersetzt werden. Ja, besser kriegt er das nicht hin, weil der es ja auch nicht besser weiß. Aber wenn man halt gewisse Standards hat, ohne mich jetzt selber in den höchsten Tönen loben zu wollen, ja, aber wenn man gewisse Standards hat, dann fällt das da doch schon durch. Man kann halt natürlich versuchen, hier und da mit gewissen Prompts und sonstigen Sachen, den halt ein bisschen weiter zu treiben, ja. Aber dann sitzt du da mehr dran und musst ja trotzdem alles durchgucken, ja, als wenn du es halt dann am Ende vielleicht selber machst. Und wenn du jetzt halt komplexe Algorithmen hättest oder machen müsstest oder was auch immer, okay. Ja, das ist halt schön, dass dir da die Zeit abgenommen werden kann, aber ja. Also ich bin jetzt nicht so für einfach mal machen, ja. Die KI kann alles übernehmen, ist nicht so meins. Ja, das ist nicht so meins. Aber gut, egal. Wollte ich nur an dieser Stelle sagen, ja, lasst euch nicht von irgendwelchen Leuten, keine Ahnung, zu sonstigen Sachen überreden oder überzeugen, dass ihr mit 5 tollen, es sind immer 5, ja, falls euch das mal aufgefallen sind, es sind immer irgendwelche 5 Befehle, die alles besser machen. Es sind nie 4 oder so, es sind immer 5. Aber jedenfalls, ja, dahinter steckt dann doch ein bisschen mehr, wenn man es tatsächlich professionell machen will. Ne? Aber gut, egal. Ist halt, also ist den Leuten egal, wenn sie sowieso halt einfach nur das Ganze als Köder nutzen und dann andere Sachen den Leuten zu verkaufen, die sich da ein bisschen Geld nebenbei verdienen wollen. Ne, das kann denen ja alles völlig egal sein, aber ich will ja nur mal anmerken, ja, dass wenn man es tatsächlich richtig machen will, dann braucht man trotzdem ein wenig Ahnung davon. Ne? Okay, gut, das jedenfalls dazu. Das ist mir halt einfach stark aufgefallen jetzt in der letzten Zeit, die ich halt viel mit KI gemacht habe, was halt wie gesagt die Spieleentwicklung angeht, auch wenn ich da gar keinerlei Ahnung habe, aber ich sehe da so Sachen und denke mir einfach aus dem Gefühl heraus so, ja, ich weiß nicht, das kann man bestimmt besser machen. Und dann heißt es halt, okay, dann mach jetzt mal bitte erstmal ein komplettes Refactoring von dem ganzen Zeug. Ja, und dann, ach so, ja, natürlich, ja, du hast recht und dies und das und hast du nicht gesehen, ja, ja. Dann fällt ihm natürlich alles wieder auf, ne, was man hätte besser machen können. Aber ja, so ist es nun mal. Genau, aber dafür muss man es ja wissen. Ne? So, im Grunde, wenn ich das zusammenfassen will, ich weiß, das ist heute eine ganz, ganz komische Folge, aber so ist es nun mal hier mit mir. Ja, lebt damit. Wenn man das zusammenfassen will, schade, würde ich sagen, verwendet einfach weiterhin euer Gehirn. Ne? So anders kann man es nicht sagen. Also verdummen ist halt keine Option, nur weil es KI gibt. Ne? Das ist, glaube ich, ein guter Leitsatz. Ja, von nichts kommt nichts, oder? Deswegen, also man sollte ein bisschen Lernbereitschaft haben, ja? Auch wenn es heutzutage KI gibt. Wie gesagt, aber ich nutze halt auch, ich habe ja auch so mein, sage ich mal, Workflow, was die Videos angeht. Ne? Da verwende ich halt auch ein bisschen was an KI. Die Leute, die zum Beispiel dieses Video auf Englisch oder auf Russisch sehen, ja natürlich, das ist halt alles mit KI eingesprochen und so weiter und so fort. Und dafür benutze ich auch keine Online-Services oder so, weil ich halt dafür keine Lust habe zu zahlen. Also habe ich halt KI gefragt, ob mir KI entsprechend ein Programm erstellen kann, was mir halt zum Beispiel diese Übersetzungen als Audiodatei liefern kann mit meiner Stimme. Ne?
So, da wollte ich mich halt auch nicht hinsetzen und erstmal irgendwie schauen, wie mache ich das denn selber. Ja, weil das halt viel zu viel Zeit in Anspruch nimmt, wenn man sich da erstmal da reindenken muss. Ja, aber dafür ist es natürlich ganz gut, wenn man dann einfach mal das einfach mit ein paar Befehlen hinbekommt. Und ob das jetzt dahinter alles toll ist oder kompletter Müll, das ist mir in dem Fall egal, weil ich benutze das ja nur für meine privaten Zwecke. Ja. Und da bin ich ja niemandem verpflichtet, wisst ihr? Da kann der Code, der dahinter steckt, der komplette Müll sein. Ne? Hauptsache, ich kann es bedienen und das war's. Ja. Und das ist schön. Ne? Also insofern, das ist sehr, sehr toll, dass ich das machen kann, ohne halt irgendjemanden bezahlen zu müssen dafür. Ja? Oder ich meine, es gibt halt, wie gesagt, natürlich halt Services, die kosten ein bisschen Geld oder auch nicht, die sind dann vielleicht kostenlos, aber mit der Menge an Videos, die ich halt mache, und natürlich haben die ja auch eine gewisse Länge, kommst du da vielleicht schon aus den kostenlosen Paketen da raus und musst dann halt doch auf die Bezahlvariante gehen und so weiter und so fort. Und da sage ich mir, okay, dann mache ich das lieber auf meinem Rechner, dafür hat man ja eine Grafikkarte. Und dann warte ich halt einfach die paar Minuten ab, bis es fertig ist. Ja, so, mein Gott, was soll's. Dann geht das halt nicht in 30 Sekunden, ja. Dann warte ich da halt 5 Minuten oder so. Mittlerweile weniger, aber dann ist das in Ordnung für mich, ne? Ja, ich kann wirklich nur daran an euch appellieren. Weiterhin, ja, eure Gehirnaktivität sollte weiterhin auch entsprechend vorhanden sein, ne? Das ist so mein Appell an dieser Stelle. Ich weiß, heute ein ganz, ganz komisches Video, aber egal. Mir war einfach ein bisschen nach, ich wollte einfach ein bisschen reden. Ne? Genau, so kann man das sagen. Ich wollte einfach ein bisschen reden. So, machen wir einfach noch die Schlacht hier zu Ende. Gucken wir mal, das sieht ja eigentlich gar nicht mal so schlecht aus. Also insofern, das könnte sicherlich noch ein Sieg werden. Okay, der hat mich trotzdem noch getroffen. Zwar nicht mit der kompletten Wucht, aber trotzdem mit ein bisschen was. Au, das ist nicht gut. Aber nicht mehr viele Leute haben Schutz gegen Tsunami. Aber ich bin auch ganz, ganz schlecht. Ganz, ganz schlecht. 7 Kills und 17 Mal bin ich schon draufgegangen. Oh, weia. Und das natürlich im Team Deathmatch-Modus. Ne? Das ist das Schlimmste, was passieren kann. Capture the Flag oder so, das ist ja alles egal. Aber Team Deathmatch? Ja, da wird mich mein Team lieben. Ja, versuchen wir mal noch ein bisschen was rauszuholen. Die KD noch ein wenig zu verbessern. Auch wenn da wahrscheinlich nicht viel drin ist. Aber so ein bisschen was sollte doch bestimmt machbar sein. Oh, Mann. Der hat sich natürlich noch gerettet. Und dann wird mir auch noch der Kill geklaut. So wird es auch nichts. Wenn mir die Leute hier alles klauen. Eieieiei. Ach, da kommt er schon wieder. Tja. Können ihm immerhin noch mal einen Schuss geben? Noch einen Schuss? Schade. 8,18. Wurde der mir geklaut? Ja, ist ja auch egal. Jedenfalls, ich probiere das noch ein bisschen hier besser hinzubekommen, damit ich nicht gekickt oder reported werde. Am Ende werde ich hier noch gebannt, weil ich zu schlecht bin. So, Moment. Der da oben. Ja, komm. Ah, schade. So, jetzt aber. Wieso hat er denn nicht gewechselt? Der hätte doch einfach wechseln können. Ups. Ja, schlecht geworfen. Schlecht geworfen mal wieder. Tja, so wird das nichts. Die denken sich auch, boah, wir müssen hier so viel spielen, nur um diesen schlechten Spieler irgendwie auszugleichen. Weil der sich denkt, dass er gut ist mit Tsunami. Nein, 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 nein. Nicht mit mir. Ja. Tja. Es tut mir sehr, sehr leid. So. Okay, den nächsten Kill geklaut. Ja, also so kann man, wie gesagt, auch nicht besser werden. Mann, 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 Mann. Ja. Ich bin ja sehr froh, dass wir hier Leute haben, die ein bisschen kompetenter sind als ich. 3 Minuten noch. Ich gebe ja wirklich mein Bestes, aber irgendwie kriege ich das einfach nicht hin. Mit Smokey oder so würde ich mich wahrscheinlich besser fühlen. Aber gut. So, wir müssen das nehmen, was wir haben. Oh! Der war gut.
Der war doch sehr, sehr gut. Oh, bitte nicht. Puh. Knappes Ding. Oh. Der ist schön. Der ist gut. Oh, der ist perfekt gewesen. Oh! Ja, jetzt bin ich zurück. Jetzt bin ich zurück. Ja, okay, gut, das war's. Schade. Aber wenigstens ein bisschen was konnte ich machen, ne? So ein bisschen verbessern, aber ich bin hier eindeutig der schlechteste Spieler, wenn man sich das mal so anguckt. Sehr, sehr aggressiv und jedes Mal, wenn ich zu den Gegnern fahre, kriege ich maximal ein. Also so im Durchschnitt. Ja. So. Probieren wir es mal nochmal. Okay. Gut, dann fahren wir einfach mal von der anderen Seite zu den Gegnern. Ja. Aber das wird nichts mehr. Ich werde es nicht besser machen können in der verbleibenden Zeit, aber ich kann immerhin im Gewinnerteam sein, wenn ich mich jetzt nicht zu schlecht anstellen sollte und mein Team nicht nachlässt. Oh, sehr gut. Ja, dann ja, trotzdem den Sieg, auch wenn ich nicht viel gemacht habe dafür. Aber man muss ja auch nicht immer irgendwas machen. Ne? Manchmal können es auch die anderen. Tja. Also wäre ich im anderen Team, dann wird es wahrscheinlich noch viel, viel schlechter aussehen für mich. Da wäre ich wahrscheinlich der mit 10, 25, aber dann würde es bei mir wahrscheinlich bei so 5, 35 sein. Oh. Eieieiei. Ach, verdammt. Ja, okay, das war's. Der kriegt mich. Oder auch nicht. Ja, sehr schön. Ein bisschen was kann man. Aber viele Leute mit Firebird-Schutz. Haben wir überhaupt jemanden mit Firebird? Nö. Okay. Ja, aber ich bin froh, immerhin gewonnen. Sehr, sehr toll. So. Dann machen wir nochmal hier. Oh. Versuchen wir nochmal unser Glück. Ja. Ich mache zu wenig Schaden, wenn die Leute Schutz haben. Das ist nicht viel. Noch, jetzt habe ich mich geheilt. Oh, ich hasse das, dass die Heilung aktiv ist. Oder, das ist so nervig. Das ist so nervig. Egal, wir haben gewonnen. So, nur darauf kommt es an. Herzlichen Glückwunsch an mich selber. Vielen, vielen Dank. Schön, dass ihr wieder mit dabei wart. Ja, wir sehen uns dann im nächsten Teil, oder? Ja, würde ich sagen. Okay. Das gebe ich hier alles ab. Wunderbar. Macht's gut oder auch besser. Rinjehauen. Ist ja klar.